Der Urmensch von Heidelberg, Homo heidelbergensis. Gelehrte Leid sind oftmals Narre und hen fast alle gar en Sparre, ganz wurscht, was für ein Fach sie han. Und jeder spinnt so gut er kann. Letzt aber hab ich was gehört, das war meinetwegen recht gelehrt, doch ganz verrückt und überzwerg. Da hat ein Mann bei Heidelberg in so einer alte Kiesgrub glaub, Menschenkindlad ausgegraben. So etwas kommt doch alle Jahr in ganz Europa oftmals vor, uns kümmert sich kein Teufel drum. Da aber is es anders kum. Mit dicke Brille auf der Nas und unterm Arm ein Metermaß, mit Reißzeug, Lup und Mikroskop sind die Professor angeschoben und fangen an als wie Meschucke, mit Zirkle, Messe und mit Gucke und schrumpeln so gelehrt die Stern. Zum Schluss sagt einer: Meine Herren, die Messung zeigt zur Evidenz die Gattung Homo sapiens, und zwar höchst primitiv beschaffen, ein Zwischenglied zum Menschenaffen. Wir haben damit jedenfalls den Urbewohner unserer Pfalz. Sein Alter ist so ungefähr die Zeit kurz nach dem Tertiär, wodurch wir, niedrigst angenommen, auf 100.000 Jahre kommen. So sagt der, ohne sich zu schämen, so gottlos Zeug ins Maul zu nehmen. Der in seine Bibel lese, wie's dort auf Seite 1 tut hese. Da er sich das nicht erlaube, an 100.000 Jahre zu glauben. Naja, ich glaub, der Mann tut's rapples und ich kenn der so Blödsinn babble, als wie. Wir haben jedenfalls den Urbewohner unserer Pfalz. O je, wie klingt das so gelehrt und is so närrisch und verkehrt. Drum bin ich selbst vor 14 Tagen nach Heidelberg mit meiner Frau, weil ich in so einer ernsten Sache mir gern meine eigene Meinung mach. Und Gott sei Dank, es ist uns gelungen, wir haben die Sache rausgebrungen. Die Sache ist so, die Kinnlad dort stammt von einer alten Menschensort, fast grad so wiesterlich beschaff als wie ein Orang-Utang af. Der muss gefressen haben wie die Bären, Fleisch, Obst und Quetsche samt der Kerne, Dickwurzle Gras und Rieve Krutze und Sand und Lähme wie die Wutze. Da war kein Maul wie mehr ens hen, da is a Schnuss hinausgestonn, ganz dick und eklig und so rund und breit wie beim Bulldog-Hund. Ihr Mädchen, stellen euch bloß vor, ihr wären sellemols geboren und käm ein Kerl mit so're Schnuss und sagt, er wollt von euch einen Kuss. Dann merkt man's erst, wie angenehm ein Küsschen wär von unserem. Drum tut's uns Pelzer bitter kränke, dass heut noch viel Gelehrte denke, dass so ein wiechte Kerl wie der am Ende der pelzig Urmensch wär. Nee, die Pelzer Urweltsleid, es waren Leid genau wie heut, schä, stramm und schneidig und gesund, da war kein Schnuss wie beim Hund. Konträr, die Mädchen sich geriss Pelzer Männer Urweltskiss. Und wann heut ein Gelehrter käm und sage det zu unserem: Wie kommt's denn aber, dass gerad im ehemaligen Pfälzerstaat der Knochen ist gefunden worden und nirgends sonst an anderen Orten? Da det ich sah, da sind sie, Der Knochen da stammt vom Herr, der war wie sie so blöd und dumm und is wie sie von auswärts kumm.